Ja, hallo, herzlich willkommen. Sind wir alle wach? Ja! Sind wir alle wach? Ja! Noch lauter! Zehnte Aufgabe! Zehnte Auflage des Zehnten kulturellen Fußballturnier. Herzlich willkommen an alle nochmal. Seid ihr wach? Ja! Könnt ihr hinter euch sehen? Was seht ihr da? Eine Aufstellung. Also wir wollen die Menschheit heute aufmerksam machen über die Lage Menschen afrikanischer Abstammung. Ihr könnt hinter euch sehen, da ist eine schöne Aufstellung wollte ich sagen. Und es handelt sich um die Menschen, die für die Freiheit von Afrika gekämpft haben. Wir wollten heute diese Menschen würdigen. Und darüber hinaus trifft sich die ganze Welt heute hier, aus allen Kontinenten, alle talentierte spielen. Und wir hoffen, heute werden wir gemeinsam Spaß haben. Von die schon gehört. Ja, der andere hat nichts gehört, Jungs, lauter. Gemeinsam sind wir stark! Gemeinsam sind wir Berlin! Sehr gut. Okay, dann nochmal umdrehen. Heute geht es einfach um Spaß, um Würdigung von unserer Menschen afrikanischer Abstammung. Ich hoffe, wir werden gemeinsam Spaß heute haben. Dankeschön. Cool, danke, Herr Andries, für diese Eröffnungsrede. Und ja, da ist schon unser Chefherr da, Herr Daniel Zitzer. Der ist Staatssekretär für Integration und wird hier ein paar Wörter sagen, weil wir haben nämlich viele prominenten Politiker zu dieser Veranstaltung gewinnen können. Hier, Herr Zitzer. Einen wunderschönen guten Morgen in die Runde, guten Tag. Ich möchte mich erstmal für die Verspätung entschuldigen. Ich habe auch was Kleines noch mitgebracht für Sie, für Nahut TV. Es schadet ja nie, einen Fußball noch hier zu haben, zu trainieren, zu spielen oder als kleinen Gewinn für einen Fairness-Gewinner, wie auch immer. Ne? An dieser Stelle erstmal, ich möchte mich ganz doll bei Ihnen bedanken. 10 Jahre interkulturelles Fußballturnier, 10 Jahre organisiert von Nahut TV. Ich finde, das ist ein Grund zum Feiern und daher nochmal vielen, vielen Dank für Ihre Arbeit an der Stelle. Nicht nur hier beim Fußballturnier, auch für den ganzen Bezirk und für die multikulturelle Stadt Berlin. Vielen Dank an der Stelle auch von Ihnen. Ich möchte mich bei Ihnen ganz recht herzlich bedanken. Wie viele Mannschaften sind heute da? 34 Mannschaften kämpfen heute fair. 38 Mannschaften kämpfen heute ganz fair. Und wie es beim Fußball immer ist, es geht nicht darum, woher du kommst. Es geht nicht darum, welche Farbe, welchen Hintergrund, welchen auch immer du hast, sondern es geht darum, einfach nur Spaß zu haben, fair miteinander zu spielen und natürlich aus den Rahmenbedingungen das Beste zu machen. Aus den Rahmenbedingungen das Beste zu machen ist bei den heutigen Temperaturen natürlich, seid fair miteinander, trinkt viel, erholt euch, haltet euch so viel wie möglich mit Schatten auf, damit alle den heutigen Tag gut überstehen. Und ich wünsche Ihnen ein ganz spannendes Turnier und ich finde es super toll, dass sich 38 Mannschaften hier begeistert haben, miteinander fair zu streiten, Fußball zu spielen und ein klares politisches Bekenntnis für ein buntes, ein vielfältiges Berlin und eine rote Karte gegen den Rassismus zu zeigen. In diesem Sinne auch vielen Dank für Sie, an Sie, dass Sie heute hier sind und ein ganz starkes Zeichen für Demokratie, für Humanität und Menschenwürde setzen. Die Leute, wenn wir äthiopische Stand kommen, wir haben eine traditionelle Essen, äthiopisches Injera, Fladenbrot, salziges Brot, Äthiopien Injera, unsere traditionelle Injera mit leckerer Soße, haben wir das Essen, können Sie zu uns kommen. Wir haben auch vegetarisches Essen aus Äthiopien Küche. Asabut
Menschen afrikanischer Abstammung organisiert. Und das ist diese Ausstellung, was ihr hier seht. Diese Ausstellung bearbeitet Menschen der afrikanischen Geschichte, die was für den Kontinent gemacht haben. Deswegen sind wir hier zum Tag hier und wir wollen das ein bisschen würdigen. Und da haben wir in diesem Rahmen erstmal Organisationen hier eingeladen, die ihre Arbeit vorgestellt haben. Es gibt hier Organisationen, die im Bereich Fluchtursache und Fluchtarbeit gute Arbeit leisten und auch in dem Bereich Entwicklungszusammenarbeit. Und wir werden erstmal die Baobab-Preise an diese Organisation vergeben. Deswegen bitten wir erstmal hier der Dachverband für migrantische Organisation in Berlin, MOVE Global, der sehr gute Projekte im Bereich Geflüchtete leisten. Nous invitons l'organisation MOVE Global qui fait un travail de fond concernant l'intégration des immigrés à Berlin au niveau politique et au niveau national. Da leite ich hier Frau Ouattara erstmal hier und die bekommen einen Preis im Bereich Fluchtursachenbekämpfung. Und dieser Preis würde ich eine Frau von Union bitten, diesen Preis zu übergeben. Alors, tu veux un prix dans la catégorie lutte contre les causes de l'immigration. Wir bekämpfen Fluchtursache und das ist an Frau Ouattara. Vielleicht willst du was sagen. Okay, Miss Ouattara, it's a pleasure to offer you this trophy tonight on behalf of the Union. I just say congratulations. Hier denn bei euch? Bei uns geht es um die Stärkung der lokalen Ebene in Senegal. Also der Verein ist in Senegal ansässig und wir machen gerade auch ein Projekt in Senegal. Und es geht eben um die Teilhabe, also wirtschaftliche Teilhabe, und es geht um die Inklusion von schwachen Sozialklassen sozusagen. Und direkt im Projekt geht es darum, dass wir ein multifunktionales Zentrum ökologisch bauen wollen, und der besteht aus verschiedenen Bereichen, das Zentrum, und der Bereich, woran wir gerade sind, ist dafür da, dass die Menschen Lebensmittelverarbeitung durchführen sollen. Es handelt sich um ein ländliches Gebiet in Senegal. Welches Dorf? Das Dorf heißt Chalab und das ist in der Nähe von der größten Stadt von Kaolack. Und es geht darum, also diese Gemeinschaft, sie sind Landwirte und sie sollen ihre geernteten Produkte anstatt für kleine Preise weiter zu verkaufen, sollen sie selber verarbeiten in diesem Zentrum und das eben auf der lokalen Ebene verkaufen und dadurch eben ihre ökonomische Ebene auch verstärken. Das klingt total spannend und auch tatsächlich nachhaltig, ne? Also das heißt, so lokalen Ebene Entwicklung für uns, durch uns, ne? Also voneinander füreinander. Ist jetzt die Frage, also bekommen Sie Unterstützung hier in Deutschland und Senegal, sowohl von der senegalesischen Regierung? Also haben Sie schon da was gehört? Wir haben natürlich an verschiedenen Türen geklopft. In Senegal sollten Hilfen von der Regierung offen stehen, aber es ist leider bis heute nicht wirklich viel passiert. In Berlin sind wir erstmal mit einem Verein namens Borderline Europe vernetzt. Also das ist ein Verein, der sich für die politische für die Migrationspolitik, für die europäische Migrationspolitik einsetzt, und die unterstützen uns
genau bei diesem Projekt. Ansonsten stellen wir Anträge, um eben an Finanzierungen ranzukommen, machen Stände so wie heute, um Dinge zu verkaufen, die aus dem Senegal kommen, womit wir dann halt die Gelder fürs Projekt einsetzen können, oder auch Events haben wir auch schon veranstaltet. Genau, also so verschiedene Ebenen. Gelaufen haben, ich weiß nicht, ob man das so sagen kann. Also unser Verein und die Gemeinschaft haben jetzt über diese ganzen 3 Jahre hinüber gemeinsam Schulter an Schulter gearbeitet. Wir haben gemeinsam das Projekt entwickelt. Wir haben schon eine erste Finanzierung von der Stiftung Nord-Süd-Drucken und von der Schück-Familienstiftung bekommen, womit wir eine Ausbildung, eine Maurerausbildung im ökologischen Bauen finanziert haben für 60 Leute aus der Gemeinschaft. Das Ziel dabei war, dass diese Menschen später eben am Bau mitwirken, weil das ist ein Projekt, was sehr stark auf Teilhabe eben basiert. Das heißt, die Leute aus der Gemeinschaft sind die Hauptakteure, und es war uns deswegen wichtig, sie in der Hinsicht auszubilden. Das ist jetzt alles abgeschlossen, auch sehr erfolgreich. Und wir rechnen damit, dass wir in 6 Monaten ungefähr, 6 bis 10 Monaten mit dem Bau beginnen werden. Es klingt echt total vielversprechend. Ich kann euch nur viel Glück wünschen und euch noch mehr viel Unterstützung, sei es Material oder über Human Resource oder über noch finanzielle Mittel. Vielen Dank und viel Spaß. Sadia Kanua. Okay, und wen vertrittst du hier? Den Verein Fundación Bolingo e.v. Okay, gut. Und was macht ihr denn bei Bolingo e.V.? Wir setzen uns für Kinder in den Entwicklungsländern Angola und der Demokratischen Republik Kongo ein, indem wir versuchen, ihnen eine Schulbildung zu ermöglichen und ihre gesundheitliche Versorgung zu fördern. Oh, das klingt echt spannend. Okay, und wie lange macht ihr das schon? Wir machen das jetzt schon seit 2013. Wow, okay. Und wie weit seid ihr denn mit deinem Projekt umsetzen? Also wir haben bis jetzt kleinere Projekte bereits schaffen können, indem wir Schulmaterial den Kindern besorgen konnten oder halt auch Medikamente für die gesundheitliche Versorgung. Es stehen langfristige Projekte wie halt die Errichtung von den jeweiligen Institutionen noch vor. Und auch hier wollen wir den Menschen helfen, die einen Migrationshintergrund haben, indem wir beispielsweise ein Projekt Women angefangen haben, in dem Frauen und Kinder halt sich kreativ ausdrücken konnten über ihr Leid, über ihre Probleme und auch die positiven Seiten der Integration. Jetzt für unseren nächsten Gast. Gästin, genauer zu sein. Hallo. Hallo. Ich bin von der Fabrik Osloer Straße. Das ist ein Stadtteil- und Familienzentrum an der Osloer Straße, und wir haben viele verschiedene Projekte unter unserem Dach. Und heute sind wir hier mit Demokratie in der Mitte. Das ist das Vorortbüro von Demokratie Leben, die viele Projekte zur Demokratieförderung unterstützen. Und mit dem Projekt Mitte im Dialog, das ist ein Dialognetzwerk für den interkulturellen, interreligiösen Dialog in Mitte. Da machen wir Ende September bis Anfang Oktober eine Veranstaltungswoche. Und falls jemand von einem interessierten Verein mithört, ihr könnt sehr gerne Veranstaltungen für diese Woche anmelden. Danke für die Anfrage. Viel Spaß noch. Viele Stände und NGOs, die wir hier vertreten haben. Hallo. Hallo. Wer bist du denn? Ich bin Maimuna von Move Global. Oh, Move Global. Was macht ihr denn bei euch? Wir sind ein Dachverband von 31 Mitgliedsorganisationen, die in unterschiedlichen Bereichen arbeiten. Wir bieten vor allem so entwicklungspolitische Bildungsarbeit zu den Themen Flucht und Migration, faire Handel, Antirassismusarbeit und so weiter. Cool, okay. Und das Projekt laufen gerade bei euch? Wir haben momentan das Projekt Samofa, Stärken der aktiven Migrantenorganisation der Arbeit mit Geflüchteten. Dabei geht es darum, Migranten, die geflüchteten Menschen begleiten, zu stärken in ihrem Ehrenamt. Dann haben wir das Projekt Globales Lernen für Menschen in der 3. Lebensphase. Da geht es um eine Fortbildungsreihe. Geht es darum, Menschen fortzubilden, die mit Menschen in der 3. Lebensphase globales Lernprogramm zu gestalten. Das klingt echt spannend, aber auch sehr aufwendig, ne? Ja, aber das macht Spaß. Das ist, glaube ich, das Wichtigste. Deswegen sind wir auch hier bei diesem Fußballturnier. Okay.
Hier haben wir unser 5. Verein. Hallo du. Hallo, ich bin Ola Olu und ich repräsentiere heute unseren Stand von Tebalu, einem Online-Shop für vielfältige Spielwaren und Bücher, weil wir glauben, dass alle Kinder dieser Gesellschaft sich in ihren Spielsachen und Büchern wiedererkennen sollen. Das klingt total spannend. Was kann man denn bei euch heute machen? Wir sind laut reden. Ja, wir laden euch einfach ein, zu uns zu kommen, mit uns darüber zu sprechen, wie ihr euch eben auch vorstellt, ja, wie eine vielfältige Gesellschaft eben aussehen kann und gerade im Bereich Kinder und Erziehung, was es eben gibt oder eben nicht gibt, was ihr vermisst und was ihr gerne eben hättet, um eure Kinder zu empowern, um euren Kindern ja, zu unterstützen und ihnen Perspektiven zu eröffnen hier. Vielen Dank. Seit wann gibt es euch denn? Seit letztem August, also wir sind noch recht neu, aber ja, dank euch eben auch sehr gut gestartet und mit euch hoffen wir natürlich noch weiter zu wachsen. So. Also kommt alle zahlreich bei uns vorbei. Oh, vielen Dank und viel Spaß. Danke. C'est la même famille, c'est des ancêtres, Bana Nicolo. Nous sommes tous les Camerounais. On dit la force tranquille, Pagale. Papa Jean, papa Namoni, Bana respect, c'est la voix métal. Il n'y a rien dedans. C'est la même famille, c'est le Cameroun, c'est l'Afrique tout entière. Oh, c'est l'Afrique qui gagne. Oh, version camerounaise. On va passer selon le Cameroun. Je ne suis pas ivoirien, je suis camerounais, mais c'est l'Afrique qui gagne. Oh, Papa Bouti, bon respect. Und wir als NAU-TV-Organisator finden sehr, sehr gut, was sie machen. Sie engagieren sich ehrenamtlich, um junge Menschen zu motivieren, zu begeistern für Sport, für Fairplay. Sport ist gleich Fairplay, ist genauso eine gute Voraussetzung für gute Bildung und alles. Dafür nochmal ein Dankeschön von uns. Und da bekommt der Trainer erstmal seine Medaille. Als Anerkennung für diese Leistung. Herzlichen Glückwunsch. Einsatz, das kann man gar nicht genug sagen. Okay, dann übernimmt ihr euren Pokal. Alles zusammen. Will ihr alles zusammen? Wir würden auch gehen. Machst du das dann? Ja, ich ja. Ja. Und dann kommt noch mal der Preis. Dann kommt ja der Preis. Das auch. Olha o plaza!